Sind das die Flugzeuge der Zukunft? Das Blended Wing Design verbindet Rumpf und Flügel zu einem riesigen, effizienten Flugzeugkörper. Das Ergebnis? Geringerer Luftwiderstand und bis zu 50% weniger Treibstoff. Perfekt für eine nachhaltige Zukunft. Airbus und die Startups JetZero und Nautilus sind führend in der Entwicklung. Ihre Modelle sollen breitere Kabinen, weniger Lärm und sogar mehr Platz für Passagiere bieten. Aber aktuell gibt es nur Prototypen. Die ersten Flugzeuge könnten ab den 2030er Jahren starten. Würdet ihr in einem Blended Wing Flugzeug fliegen? Denn vielleicht